Bis vor einem Monat warst du ein totaler Versager. Und irgendwie wurdest du auf einmal zum größten Star der Welt. Wie durch Zauberei. Also, was ist passiert? Wow. Oh, I believe in yesterday. Oh mein, wann hast du den geschrieben? Das hab ich nicht. Paul McCartney hat den geschrieben, die Beatles. Wer? John, Paul, George und Ringo, die Beatles. Nein, das gibt's nicht. Yesterday. Einer der größten Songs aller Zeiten. Naja, es ist nicht Fix You von Coldplay. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes. Ich höre mir Jacks neuen Song an. Oh yeah! Wie heißt der noch? Leave It Be. Let It Be. Tja, rock on, Jack. Alle Welt spricht zurzeit über ein neues Pop-Phänomen. Deine Musik, sie ist unglaublich. Wir wollen, dass du nach L.A. kommst. Ich biete dir Ruhm und Reichtum. Hallo, Mr. Sheeran. Bin großer Fan, yo. Besonders, wenn sie rappen. Wirklich? Nein, war nur ein Joke. Überlass das lieber meinen Brüdern, wenn du mich fragst. Hey, Jude. Du gehst weg, also darf ich dich alles fragen. Wie konnte ich in die Nur-Freunde-Liste geraten, anstatt in die Ich-liebe-sie-Liste zu kommen? Jack Marley, der neue Superstar! Wir hätten das perfekte Paar sein können. Aber du bist jetzt der größte Songwriter der Welt. Bin ich nicht. Doch, irgendwie schon. Es ist mir jetzt eine Ehre, diese Tür zu öffnen für den Moment, auf den die ganze Welt gewartet hat. Nee, falsche Tür. Schreibst du die Songs ganz alleine? Ja. Wirklich? Ich weiß es nicht. Ich war ein Idiot, schon zum zweiten Mal. Vielleicht ist Liebe nicht alles, was man braucht. Aber für mich ist sie alles. Bei diesem Song habe ich einen Vorschlag. Hey, Dude. Hey, Dude, bist du sicher? Hey, Dude. Er hat recht. Das ist besser.